1, 4, 7, 2, 1, 4, 7. In der Laden Input Intel Subreddit. Und ich check den Input in der nächsten Folge von Still. Hoi hoi. Und willkommen zu einer einzigartigen neuen Folge. Still! Ihr wisst, um was das geht in dem einzigartigen Live aus Buch St. Gallen Format, wo es nur so in der Schweiz gibt. Still! Ich gebe euch am Ende vom Video eine Aufgabe. Ihr macht Memes draus, postet das in Still Subreddit oder Still Discord und ich reagiere nächste Woche drauf. Und die Aufgabe vorletzte Woche war: Hallo, ihr Süssis. Erstellt mir doch Memes mit Liners neuem Style. Und ich gebe zu, er hat noch nie so heiß ausgesehen. Mashallah. Und ich würde sagen, wir gehen rein ins erste. Das erste Meme vom M-Bummeli. Ich bin der Bummel, ich mache voll die lustigsten Memes. Wow. Der Lino und seine Homies. Ich, Maelio, Adi Totoro. Weißt du, wenn die Jungs wirklich mal die Eier hätten, um auf Buch St. Gallen zu kommen, die schönste Gemeinde von der Welt, dann würde das Bild vielleicht auch zutreffen. Aber nein, die Hobby-YouTuber trauen sich ja anscheinend nicht ins schöne Buch St. Gallen. Aber dort hat niemand einen Kommentar geschrieben. No Amöbe 6844 174 Gang. 174 Gang. 1, 4, 7, Gang. 1, 4, 7, Gang. Aber weil das Meme eindeutigen Style-Faktor von Buch St. Gallen erreicht hat, gebe ich dem Meme wahrscheinlich, weil ich es gerade hier in meiner Bauchtasche gefunden habe. Tja! Upvote. Das nächste Meme vom Jackwack. Welcome to my crib. Da bin ich daheim. 1,68 Gang. Weißt du, ich kann nicht mal hässig werden. Weil wisst ihr, von was für einer Person das Meme kommt? Von so einer Person. Ich werde mich heute extrem aufs Spiel konzentrieren und eher weniger auf den Chat konzentrieren. Ich will das Ganze einlassen, das Ganze. Und einer, der so weit entfernt ist von meinem Buch St. Gallen-Style, kommt von mir nur eins über. Tja! Downvote. Das nächste Meme vom Swiss Spectre. Zielgruppe versus Realität. Call of Duty E-Sportler. Perfekte Frisur. NHL. Grisha Yeti. Kappe. Little Pony. Milo. Und was? Das müsste mal umgekehrt sein. Das müsste. Ach, hätte ich jetzt einen Schoki Alpro Soja Drink, mein Leben wäre perfekt. Aber für das Meme Swiss Spectre gibt's von mir, weil du alle verschiedenen Buch St. Galler Styles in einem Bild zusammengefasst hast, ein Upvote. Next Meme. Vom Kiff. Nimm mich ab in die Paradiesstadt, wo das Gras grün ist und die Frauen hübsch. Also ich muss sagen, Kiff, das ist schon mal ein richtiges Kompliment. Weißt du, das ist das, was mir das Herz erwärmt. Kiff, ich danke dir vielmals für das Kompliment, das einfach mal die Schönheit und einfach mal die Kompetenzen von Buch St. Gallen zeigt. Darum würde ich sagen, ein Hoch auf Buch St. Gallen. Dich, dir im Meer. Kiff, für das Meme kommst du von mir eindeutig ein Upvote über. Das nächste Meme vom Swiss Spectre. Bummelis feuchter Traum. Aber ich werde nie Rollerblades fahren. Also ich muss wirklich sagen, das Foto von mir selber gefällt mir aus irgendeinem Grund. Ich weiß nicht, warum. Ah, Swiss Spectre, für das Meme gibt es von mir eindeutig nichts anderes als ein Upvote. Das letzte Meme vom M. Bummele wieder einmal. 1,74 Gang. Ich bin der Bummeli, ich mache die lustigsten Memes im Style Subreddit und Style Discord. Aber weißt du was? Der Tag ist gekommen, wo dir der Lino Cappuccino ein Upvote gibt, weil das Meme, finde ich, wirklich passt. Blöde Mann. Es ist soweit. Der Tag ist gekommen, wo der M-Bommeli ein Upvote vom Lino Cappuccino überkommt. Halleluja, preiset den Herrn, der Tag ist gekommen. Ich glaube, das ist das Ende vom Style-Format, weil jetzt ist der Zenit erreicht. M-Bommeli, geniess den Anblick, weil du weißt, er ist selten. Achtung, Achtung, Bonus-Meme. Achtung, Achtung, Bonus-Meme. Okay. Vom Joel the G, Frisuren 11 von 10. Schweizer YouTuber-Szene in einem Bild. Top-Schnitt. Adi Totoro. Mittelscheitel. Maelo. Pornöser Urinat 40 Franken Haarschnitt. Das fasst die Szene sogar wirklich sehr gut zusammen. Aber ich möchte jetzt von euch wissen, welches der beste Haarschnitt ist. Darum würde ich sagen, hau ich nach dem Video ganz noch ein Voting auf Instagram raus. Aber Joel der G, das gute Frisuren-Meme, kommt von mir eindeutig ein Upvote. Und ich höre schon wieder alle im Hintergrund. Das war schon wieder gewesen von einer einzigartigen Folge. Style. Und die Aufgabe von nächster Woche ist folgende. Hallo, meine kleinen Turteltäubchen. Zeigt mir doch eure geilsten Cyberpunk-Memes. Und ja, Lino zockt Cyberpunk auf seinem Mac. Also dann, Petri Heil. Der Lino Cappuccino verabschiedet sich von euch, sagt danke vielmals für eure Memes, für euren Input. Nur so lebt das Format. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal und ciao, ciao!